Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Vorlesen und mitsingen bei Demenz. Geschichten und Lieder für Senioren von Nathalie Malek ist ein liebevoll gestaltetes Buch, das speziell für die Bedürfnisse älterer Menschen entwickelt wurde, insbesondere für jene, die mit Demenz leben. Mit diesem zweiten Band setzt Nathalie Malek ihre Reihe fort und verbindet vielseitige Beschäftigungsmöglichkeiten mit klangvollem Erinnern und aktivem Mitmachen. Das Buch richtet sich nicht nur an pflegende Angehörige, sondern auch an Betreuungskräfte, ehrenamtliche Helferinnen und Helfer sowie an Seniorinnen und Senioren selbst. Der Fokus liegt hierbei auf der Förderung der emotionalen und kognitiven Fähigkeiten älterer Menschen durch das Vorlesen einfühlsamer Kurzgeschichten sowie gemeinsames Singen bekannter und neuer Lieder. Durch die anschaulichen Texte und die einfühlsame Gestaltung schafft es Malek, den Alltag von Pflegebedürftigen und Pflegepersonal gleichermaßen zu bereichern. Ein weiterer bedeutsamer Aspekt ist das gezielte Erinnern, eine Fähigkeit, die besonders bei Demenzerkrankten gepflegt werden muss, um Selbstwertgefühl und Lebensfreude zu stärken. Ob in der Gruppe, in der Einzelbetreuung oder im privaten Rahmen. Dieses Buch bietet einen wertvollen Methodenschatz, um das Leben mit Demenz würdevoll und herzlich zu begleiten. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: emotionales Erinnern durch Geschichten. Das Buch setzt einen besonderen Schwerpunkt auf das Erzählen und Vorlesen von Geschichten, die speziell für Senioren und Menschen mit Demenz konzipiert sind. Erzählen und Zuhören sind altbewährte Techniken, die helfen, Gefühle wachzurufen und emotionale Erinnerungen zu aktivieren. Die Geschichten sind leicht verständlich, beinhalten vertraute Themen aus der Lebenswelt älterer Menschen und laden zu Gesprächen über Vergangenes ein. Gerade für Demenzpatientinnen und Patienten ist dieses emotionale Erinnern immens wichtig, da es Sicherheit vermittelt, Selbstwertgefühl stärkt und das soziale Miteinander fördert. Die Autorin achtet darauf, Themen zu wählen, die positive Assoziationen wecken, etwa Kindheitserinnerungen, Feiertage oder Alltagsabenteuer. Dadurch entsteht eine motivierende Atmosphäre, die zu weiterführenden Dialogen und einer angenehmen Beschäftigung beiträgt. Zweitens: musikalische Aktivierung durch gemeinsames Singen. Neben dem Vorlesen nimmt das gemeinschaftliche Singen einen zentralen Platz ein. Die im Buch enthaltenen Lieder sind bewusst so ausgewählt und arrangiert, dass sie leicht mitsingbar sind und bekannte Melodien aufgreifen. Musik hat eine einzigartige Wirkung auf das Gehirn und kann Erinnerungen und Emotionen wachrufen, die selbst bei fortgeschrittener Demenz oft erhalten bleiben. Das Mitsingen fördert nicht nur die Sprachkompetenz und den Atemrhythmus, sondern wirkt stimmungsaufhellend, fördert den Gemeinschaftssinn und die Körperkoordination. Die Aktivität integriert dabei Ruhe- und Bewegungsübungen sowie kleine Rituale, welche die Aufmerksamkeit und Konzentration unterstützen. Die Erfahrungsberichte von Pflegenden zeigen, dass Musik eine der effektivsten Methoden ist, um Zugänge zu Menschen mit Demenzerkrankungen zu schaffen und Freude zu schenken. Drittens: Einbindung in den Pflegealltag und einfache Anwendung. Ein großer Vorteil dieses Buches liegt in seiner praktischen Anwendbarkeit. Nathalie Malek legt Wert darauf, dass sowohl beruflich Pflegende als auch Angehörige oder Ehrenamtliche die vorgestellten Methoden problemlos in ihren Alltag integrieren können. Die Geschichten sind kurz gehalten, sodass sie selbst bei begrenzter Aufmerksamkeitsspanne eingesetzt werden können. Für das Singen braucht es kein musikalisches Vorwissen. Die Texte sind klar und die Melodien vertraut. Das Buch bietet zudem Anregungen, wie man die Beschäftigungsbeispiele variieren und individualisieren kann. So wird gewährleistet, dass jede Pflege- und Betreuungssituation individuell angepasst werden kann und niemand überfordert wird. Die strukturierte Gliederung des Buches erleichtert das Auffinden passender Inhalte für verschiedene Tageszeiten und Stimmungen. Viertens: Förderung der sozialen Teilhabe und Kommunikation. Ein essentieller Aspekt des Buches ist die Förderung der sozialen Teilhabe. Menschen mit Demenz laufen Gefahr, sich sozial zu isolieren, weil Kommunikation und Interaktion oft erschwert sind. Vorlesen und gemeinsames Singen schaffen einen Raum,
in dem sich alle Beteiligten einbringen können, unabhängig vom individuellen Stand der Erkrankung. Die Aktivitäten regen zum Austausch an, fördern das gegenseitige Zuhören und steigern das Gemeinschaftsgefühl. Damit trägt das Buch auch zur Vorbeugung von Einsamkeit und Depressionen im Alter bei. Besonders in Gruppenaktivitäten wird durch Rituale, Lieder und Erzählungen ein Gefühl von Zusammengehörigkeit und Geborgenheit geschaffen. Das wiederum wirkt sich positiv auf das allgemeine Wohlbefinden und die Lebensqualität der Senioren aus. Schließlich Wertschätzung und Würde im Umgang mit Demenz. Zentral für das Buch ist die Haltung der Wertschätzung und des Respekts gegenüber älteren Menschen, insbesondere jenen mit Demenz. Natalie Malek fordert in ihren Methoden und Geschichten einen sensiblen, würdevollen Umgang und nimmt die Betroffenen mit ihren Fähigkeiten und Ressourcen wahr. Die ausgewählten Inhalte sprechen gezielt Stärken an und helfen, den Fokus auf das zu legen, was noch möglich und lebendig ist. Die strukturierte Beschäftigung setzt gezielt Ressourcen frei, gibt Halt und lässt Selbstwirksamkeit erfahren. Als Betreuerin, Angehörige oder Pflegekraft wird man durch das Buch ermutigt, mit viel Herz, Geduld und Einfühlungsvermögen den Alltag zu gestalten. So wird die Lebensgeschichte jedes Einzelnen gewürdigt und auch in schwierigen Situationen ein positives Miteinander gefördert. Zusammenfassend: Vorlesen und mitsingen. Bei Demenz, Geschichten und Lieder für Senioren ist ein besonderes Werk für alle, die mit dementiell erkrankten Menschen arbeiten oder leben. Dieses Buch richtet sich an professionelle Pflegekräfte, Betreuungskräfte, Ehrenamtliche, aber auch an Angehörige, die ihren Liebsten ein Stück Lebensfreude, Geborgenheit und Würde zurückgeben möchten. Durch den gezielten Einsatz von Geschichten und Liedern können emotionale Ressourcen geweckt und soziale Teilhabe gestärkt werden. Die leicht umsetzbaren Methoden ermöglichen es auch Ungeübten, das Buch erfolgreich im Alltag einzusetzen. Es hebt sich von anderen Büchern dadurch ab, dass es nicht nur Aktivitäten anregt, sondern eine innere Haltung der Achtsamkeit und Wertschätzung fördert. In einer Zeit, in der Betreuungsangebote knapp und persönliche Zuwendung oft zu kurz kommen, bietet dieses Buch einen gangbaren Weg, um die Lebensqualität von Senioren zu erhöhen. Jeder, der nach neuen, wirksamen Impulsen für die Beschäftigung von Menschen mit Demenz sucht und Wert auf Menschlichkeit legt, wird an diesem Buch große Freude haben. Die Investition lohnt sich, weil es Lebensfreude weckt, den Alltag erleichtert und echte Begegnung ermöglicht und damit einen entscheidenden Unterschied macht. Wenn Sie unterstützen möchten: Natalie Malek, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.